Der schönen Umgebung und der Nähe zu Ungarn wegen hat sich die Familie Fischhoff in Güssing angesiedelt. Im vierten Stock des höchsten Hauses der Stadt wurde eine Wohnung in pompösem Stil eingerichtet. Die Fischhoff sind italienische Staatsbürger. Vater Tommy ist allerdings im rumänischen Temeswar geboren. Als Kind wanderte er mit seinen Eltern nach Italien aus, wo er später auch seine Rosella heiratete. Susi, die Freundin von Sohn Jonathan, stammt aus Ungarn. Dorthin führen Tommy Fischhoff auch die meisten Geschäftsreisen. In der Freizeit frönt er seiner alten Leidenschaft, dem Komponieren. In den USA hat er in den 60er Jahren bei prominenten Lehrern wie Quincy Jones Jazz studiert. Später machte er sich als Komponist von Filmmusik einen Namen. Diese letzten 35 Jahre war ein wenig mit viel Stress. Und ich glaube, dass für uns dieser Platz ist ein idealischer Platz für Bleiben, für immer. Bei den Fischhoffs in Güssing gibt es manchmal auch Hausmusik. La tua voce sul mio collo, la tua voce nei miei capelli. Rosella Fischhoff war im Italien der 50er und 60er Jahre ein gefeierter Star. Damals nannte sie sich Rosella Risi. I was Miss Italia. I don't tell you what years was. Als junges Mädchen war ich Miss Italia. Ich sage Ihnen aber nicht, in welchem Jahr das war. Danach wollte ich Schauspielerin werden, aber meine Eltern waren dagegen. Weil ich eine recht gute Stimme hatte, habe ich dann an einem Gesangswettbewerb teilgenommen und prompt gewonnen. Also bin ich Sängerin geworden. Heute besitzen die Fischhoffs nicht nur Häuser in halb Europa, sondern auch einen stolzen Fuhrpark. Ans große Geld sind sie in den 80er Jahren gekommen. Seit der Ostöffnung ist Tommy Fischhoff an Firmen in Ungarn beteiligt. Von dort aus handelt er mit Treibstoff, Spirituosen, Möbeln und Fertigteilhäusern. Trotz all dieser Aktivitäten nehmen sich Rosella und Tommy Fischhoff Zeit für die Musik. In einem kleinen Güssinger Lokal eines italienischen Landsmanns sorgen die beiden an besonderen Tagen für südländische Stimmung. Ai confini del mondo, di quel bene profondo.